Heute haben wir mal das, hilft ja alles nichts. Das muss ja auch getrunken werden. Ein Schaum, wie eine Baby-Eisbären-Fellmütze, steht es oben auf, vor diesem, naja, das ist jetzt mit dem Licht ein mattes, gold, gelbes, hell, blondhaarig, vom Geruch, eine gewisse Strenge, eine altväterliche, mit einer milden Unterbrechung, wo einem ab und zu mal ganz leicht am Hinterkopf gestreichelt wird. Mit der Hand, wo die Adern blau drauf ranken. Vom Geschmack her freundlich aufgeweckt. Ein Wandererbier, ein ideales Wandererbier hat man ja oft nochmal, wenn man unterwegs ist, man kehrt ein und trinkt ein Seidler oder zwei und dann werden die Füße plötzlich so schwer und man sagt sich, Gottes Willen, hopp, jetzt rufen wir Taxi an, ein Helikopter soll uns abholen, ich laufe keinen Meter mehr. Und bei dem, da kann man wirklich sagen, hopp, da laufen wir jetzt noch 35 Kilometer. Das verdreht einem nicht den Kopf, wo man nicht mehr weiß, wo oben und unten ist. Das will ich auch gar nicht. Ich würde zu dem Bier sagen, mein Freund das Bier. Der gute Freund, den man anruft, wenn man Tapeten runterkratzt von der Wand. Der hilft mir auch beim Umzug, wenn die anderen blöde Ausreden haben, auf den ist Verlass. Und der spannt mir meine Freundin auch nicht aus. Wenn ich mal kurz aus dem Zimmer gehe. Auf den ist Verlass. So in dem Sinn. Ehrliches, helles, das ist gut mit einem meint und einen nicht anlügt.